Das neue Schwarz bleibt für uns immer schwarz. Deswegen haben wir diese Woche eine strahlende Nailart mit gedeckten Tönen und jeder Menge Glamour für dich vorbereitet. Nachdem du deinen Naturnagel verlängert hast, bestreichst du ihn mit etwas Jolifin Primer. Für den perfekten Halt trägst du nun eine Schicht Jolifin Lavini Grundiergel Ultra Bond auf. Dieses härtet 2 Minuten im UV-Gerät oder 60 Sekunden in dem Dual UVA LED Lichthärtungsgerät aus. Trage nun das Farbgel Black aus der Jolifin Lavini Serie auf und härte es anschließend aus. Jetzt modellierst du deinen Aufbau mit dem Jolifin Lavini Fiberglas Gel klar. Lasse diesen aushärten, entferne die Schwitzschicht und feile ihn in Form. Nachdem du den Feilstaub entfernt hast, trägst du eine dünne Schicht des Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht von Jolifin Lavini auf. Direkt nach dem Aushärten massierst du das neue Jolifin Mirror Chrome Pigment Black mit einem Pigmentapplikator in den noch warmen Nagel ein. Überschüssige Pigmente entfernst du ganz einfach mit einem Fächerpinsel. Das Design versiegelst du mit dem Fiberglasgel. Achte dabei darauf, die Kanten zu ummanteln. Härte es aus und gebe etwas Jolifin Studio Line Nail Art Fixiergel auf den oberen Nagelrand. Platziere entlang des Nagelrandes unterschiedlich große Swarovski-Strasssteine Paradise Shine irisierend. Am besten geht das mit einem Jolifin Nail Art Pickerstift. Nun noch den Nagel mit dem Jolifin Lavini Versiegler mit UV-Schutz versiegeln. Noch ein letztes Mal aushärten lassen. Abschließend entfernst du die Schwitzschicht noch mit dem Glossy Cleaner von Jolifin Lavini. Auf dem Zeigefinger haben wir übrigens das neue Jolifin Sparkle Pigment Flipflop Türkis und Violett benutzt. Das wird ganz einfach in etwas feuchtes Gel gestreut und anschließend mit einem Pinsel verstrichen. Das Ergebnis ist dunkel, aber nicht düster. Wie gefällt es dir? Schau mal wieder rein, deine Mary. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.